Tut mir leid, Leute, wir müssen zum Checkpoint. 2 Tage und gut 2000 Kilometer Strecke liegen hinter uns. In Belgrad werden wir von der größten Fangemeinde empfangen, die der Gumball jemals erlebt hat. Wo sind die Checkpoints? Das ist die absolut beste Stadt der Gumball-Geschichte. Wahnsinn, ich kann keinen Schritt mehr machen, so voll ist es. Ich brauche in Ruhe eine Zigarette, um das zu verarbeiten. Echt verrückt. Wir haben jetzt gerade mal gut 1,5 Kilometer in Belgrad zurückgelegt. Wir machen uns gegenseitig den Weg frei. In 50 Minuten geht unser Flug, den dürfen wir nicht verpassen. Wo lang? Okay, hinterher. Die Gumballer müssen unbedingt den Belgrader Flughafen erreichen. Wenn sie den Flug nach Thailand verpassen, endet ihre Rallye hier. Da sind die Flugzeuge. Wir sind in Belgrad. Ich weiß nicht, wie viele Einwohner es hier gibt, aber sie scheinen alle wegen des Gumballs auf der Straße zu sein. Ich bin nur etwas sauer, weil einige Kids es cool fanden, auf Autos zu springen, nur weil sie Jackass kennen. Als würden Millionen Ameisen an einem Korn knabbern. Ich werde jetzt Xanax nehmen und dann hoffentlich sterben. Gut, ich kann dich und deine ätzende Musik eh nicht mehr ertragen. Von deinem Fahrstil ganz zu schweigen. Der Flughafen in Belgrad markiert das Ende der europäischen Gumball-Etappe. Von hier aus hebt die Rallye ab. Es gibt weltweit nur 3 Flugzeuge, die Autos transportieren, und sie alle sind hier in Belgrad, um den Gumball nach Thailand zu bringen. Die ganze verdammte Rallye. 200 Personen und 100 Autos umrunden ein Drittel der Erde, um zum Start des zweiten Teilstücks zu gelangen. Wir befinden uns auf dem Iceland Air Flug nach Phuket. Der Flug dauert etwa 9 Stunden. Genug Zeit, sich zu betrinken und zu schlafen. Gute Einstellung, Alex. Ihr wirkt etwas dehydriert. Wollt ihr was trinken? Ich serviere euch gleich noch Cocktails. Wir sind nun 20 Minuten in der Luft und so langsam kommt Leben in die Bude. Euer Steward möchte eine Ansage machen. Es geht um eine sehr gute Sache. Ich mache jetzt auf Undercover. Anlässlich der diesjährigen Gumball-Welttour und im Geiste des Weltfriedens möchten wir für einen guten Zweck Geld sammeln. Wahrscheinlich für die Alex Roy Charity. Deshalb bitten wir alle Passagiere, ihre Gumball-Kopfkissen zu signieren. Wir werden bei jedem mit einem Stift vorbeikommen und ihr könnt die Kopfkissen mit Namen, Kennzeichen und dem Fahrzeugtyp signieren. Mr. Ross und ich haben bereits mit der thailändischen Polizei gesprochen und vereinbart, dass die Kissen für einen guten Zweck auf eBay versteigert werden. Vielen Dank im Namen der Polizei. Wir betrinken uns auf dem Flug von Belgrad nach Phuket. Keine Lust mehr auf Hilfsaktionen. Wir sind gerade in Thailand gelandet. Was die Hilfsaktion angeht, war der Flug ein komplettes Desaster. Statt Leuten zu helfen, habe ich mich betrunken und bin eingeschlafen. Und ich vermute, dass Alex hart gearbeitet hat. Die sind für meine Freunde. Ihr wirkt etwas dehydriert. Noch ein Wunsch?
Unterdessen hat Richie Probleme, sein Handgepäck durch den Zoll zu kriegen. Wenn man sich auf Flügen betrinkt, kann zweierlei passieren.